Also worauf ich am meisten Bock habe, ist euch einfach mitzunehmen bei den Bikes, die ich baue, weil das ist so mein Hobby, was ich am liebsten mache, Motorräder bauen. Fahren ist auch ganz cool, Rennstrecke und so, macht auch Spaß, aber ich glaube, ich bin eher so, kann ich da lang? Nein. Der Typ, der Motorräder baut, also nicht anstatt sie zu fahren, sondern es gibt ja die meisten Motovlogger und so und dann gibt es so ein paar, die da so ein bisschen rumschustern, rumschrauben und da glaube ich, dass ich da eher besser in die Kategorie passe. Oder auch mal so Pure Sound Videos, da könnt ihr euch auch auf ein geiles Video freuen, das habe ich gestern angefangen, aus Frankreich. Da sind wir mit diesem Schätzchen gefahren und haben mal so ein paar geile Aufnahmen gemacht, so von der Landschaft und